Okay, Servus alle Freunde, schönen guten Tag. Wie geht es euch heute? Geht es euch gut? Guten Tag, Frau Afi. Guten Guten Tag, Tag, Frau Raffi. Afi. Maaf, Wie geht es gut? Mir geht es gut, danke. Okay, danke. super. Ja, ich freue mich sehr, dass ihr alle heute gut geht. Also mir geht's auch hier super, ja. Also hier sehe ich nur 7 Personen. Also wo sind die anderen, ja? Ich weiß nicht genau. Oh ini Mbak Lia join. Tunggu dulu. Oke. Kalau ini nggak bisa nyalakan kamera, oke. Kain Raffi bisa Problem. ikut kok bisa. Oke, Frau Rini. Good. Ya, thank you. Ja. Okay. So, letztes Mal, also letztes Treffen, haben wir schon zusammen, also habt ihr schon zusammen den Kapitaltest 10 gemacht, ja? Also, wie war der Test? Wie war das Test? Ist das für euch schwierig, so oder einfach? Gibt es etwas, die wir hier in der Klasse diskutieren müssen über den Test? Adakah hal yang harus kita diskusikan mungkin tesnya kemarin, capital tesnya? Oder alles war klar für euch? Alles klar. Alles klar, ja, okay. Ja, wie ist es bei den anderen? Auch Alles klar? Okay, gut. Oke, kalau tidak ada yang perlu dibahas, berarti kita lanjutkan ya ke bab selanjutnya. So, heute ist die Zeit für das neue Kapitel. Ja, also Kapitel 11 besprechen wir heute. Ja, Kapitel 11. Also, habt ihr schon gesehen, welches Thema steht in diesem Kapitel? Was ist euer Thema für heute? Wie die Zeit die vergeht. Zeit vergeht. Wie die Zeit vergeht. Ein interessantes Thema, ja, wie die Zeit vergeht. Okay, so, also wie üblich erkläre ich euch zuerst das Ziel, also unser Lernziel in diesem Kapitel. Moment mal. Okay, so hier ist das. Noch einmal herzlich willkommen also in dem Kapitel 11 mit dem Thema Wie die Zeit vergeht. Und hier, wie ihr was ist das, sehen könntet, dass unsere ganze Materialien ja, in diesem Kapitel. Also zuerst lernen wir über Aussagen über Zeitprobleme verstehen. Ya, atau ungkapan-ungkapan terkait tema ini, Zeitprobleme, ya, memahami ungkapan terkait Zeitprobleme. Und dann Wünsche äußern, also wie man die Wünsche oder die Träume auf Deutsch äußern oder sprechen, ya, bagaimana cara kita untuk mengungkapkan keinginan atau mimpi auf Deutsch, ya, kita memakai gramatik apa. Und dann Ratschläge geben, ya, sedikit Wiederholung terkait Ratschläge geben, memberikan saran pada orang lain. Oke.
Und dann gemeinsam etwas planen, merencanakan sesuatu bersama-sama. Danach andere etwas fragen und Texte erschließen, ja. Und dann Informationen austauschen, bertukar informasi, ya, terkait sebuah tema. Texte erschließen ini tadi maksudnya mengembangkan sebuah teks, ya. Dan am Ende über Sprichwörter sprechen, ya. Berbicara terkait Sprichwörter atau peribahasa. Sprichwörter ist Peribahasa. Okay, und dann für die Wortschätzen findet ihr über diese vier. Sie sind Zeit, Freizeit, Wünsche und Pläne. Ja? Und am wichtigsten hier im Kapitel 11 ist natürlich über die Grammatik. Hier wiederholen wir das Konjunktiv 2. Okay? Nicht nur wiederholen, aber erschließen wir auch dieser Grammatik. Kita juga akan mengembangkan lebih jauh gramatik konjunktif 2. Ya. Karena sebelumnya kan kita baru belajar terkait konjunktif 2 untuk höfliche Bitte dan Ratschläge. Ya, tapi di sini nanti di bab 11 kita akan belajar fungsi lain. Oke, die andere Anwendungen von konjunktif 2. Dan die nächste Verben mit Präpositionen. Verba dengan preposisinya. Okay? Und die letzte ist über W-Fragen mit Präpositionen. Gut. Und dann für die deutsche Landeskunde besprechen wir über diese zwei Themen. Die erste ist Leben wie in einer anderen Zeit und spricht Wörter. Okay. Und natürlich, wie üblich, machen wir auch mehrere Quiz und am Ende dieses Kapitels erledigen wir auch Kapiteltest, ja, für unsere Evaluation. Okay, nur das. Ja, habt ihr etwas zu fragen über unser Lernziel? Alles klar, Frau Afi. Alles klar, okay. Gut. Ja, wenn alles schon klar ist, dann können wir sofort beginnen. Also bitte öffnet euer Kursbuch. Ja. Seite 126 bitte. Das ist das Anfang des Kapitels 11. 126 ya. Okay. Habt ihr schon diese Seite geöffnet? Okay. Frau. Okay, sehr gut. Ja, da seht ihr, könnt ihr einige Bilder sehen. Ja? Das ist wahrscheinlich also Lebensgeschichte von einem Mann. Ya, itu seperti sejarah hidup seseorang ya. Jadi di sana ada beberapa gambar beserta usianya. Ya, di sana gambar pertama teman-teman bisa lihat ketika orang tersebut berusia 1 tahun. Ya, kemudian gambar kedua ketika orang tersebut berusia 10 Jahre, 10 tahun, sampai dia berusia 69 tahun. Ja, das ist Lebensgeschichte von, also nämlich Michael Klein. Oke, coba teman-teman bisa lihat Aufgabe 1a. Sehen Sie die Bilder an. Beschreiben Sie das Leben von Michael Klein. Also das ist das Leben von Herr Klein. Ya. Oke, dan kita diminta untuk menggambarkan ya, apa yang dilakukan Herr Klein di setiap masa hidupnya. Zum Beispiel dari
Bild eins pada usia 1 tahun. Was macht er? Was hat er gemacht? Ya, bei ersten Jahr seinem Leben, ya, und so weiter. Oke, mungkin kita bisa mulai dari yang pertama. Oke, Bild eins. Di sana sudah diberikan contoh. Mit einem Jahr hat Michael Klein die meiste Zeit gespielt oder geschlafen. Oke. Di usia 1 tahun, Michael Klein itu menghabiskan waktunya untuk bermain atau tidur. Ya, oke. Und da oben könnt ihr auch einige Optionen wählen. Sudah ada beberapa opsi di sana yang bisa dipilih ya. Seperti zur Arbeit gehen, disesuaikan juga dengan gambarnya. Oke. Also mit Freunden zusammen sein, viel Freizeit haben, zu einem Konzert gehen. Okay. Also mit wie viel Jahren geht Michael Klein zu einem Konzert? Okay. Und Musik machen, verreisen und so weiter. Gut. Vielleicht, wer möchte fortsetzen? Siapa yang ingin melanjutkan untuk menggambarkan cerita hidup, ya, cuplikan kehidupan dari Michael Klein, mungkin di usia 10 tahun, ya. Kita mulai dari usia 10 tahun. Vielleicht könnt ihr einfach vermuten, was hat er mit 10 Jahren gemacht? Die Motor probieren, Profi. Ja, Als er 10 war, habe er gern mit seinen Freunden Fußball spielen. okay. Also gut. Mit 10 Jahre alt, ja, hat er gern mit Freunden zusammen Fußball gespielt. Ja, genau. Wir können da im Bild sehen. Ja, also er machte zusammen Fußball mit seinen Freunden. Ja, vielleicht als er noch an der Grundschule war, ja, finde ich. Okay, super. Und danach machen wir weiter. Mit 17 Jahre alt. Was hat Michael Klein gemacht? Ich muss da probieren, Frau Afi. Ja, gerne. Als er 7 Jahre alt war, schaute er sich gern Konzerte der Beatles an. Okay. Noch einmal bitte. Als er 17 Jahre alt war, Mhm. schaute er sich gern Konzerte der Beatles an. Okay, also. Na ja, gut. Ja, zu einem Konzert gehen, ja, passt zu dieser Aktivität. Ja, passt zu einem Konzert gehen. Genau. Also mit 17 Jahre alt, ja, also, was ist das? Hat er, ja, mit seinen Freunden vielleicht auch, ja, zu einem Konzert, also zu dem Konzert von The Beatles teilgenommen. Ja, der menghadiri konser dari The Beatles. Gut. Und dann mit 22 Jahre alt, welche Aktivitäten passt?
Ich möchte probieren, Frau. Ya, Als er 22 Jahre alt war, mag er eine Musik oder Disco feiern. okay, also ja, das geht auch dann. Ja, ja, also mit 22 Jahre alt, vielleicht möchte er ya mögen. Kita jadinya pakai bentuk preteritum dari mögen. Ya, möchte er sehr gern Musik. Ya, karena itu sepertinya mungkin eh, Musikverein seperti itu ya maksudnya Mbak Lia ya. Klub pecinta Iya, musik Frau. begitu ya. Iya. Oke, genau. Kemudian apa lagi kira-kira selain itu? Raisen bisa nggak sih, Frau? Reisen, ja, warum antwortest du Reisen? Was Eh, hast du da gesehen? Raisen zusammen mit ihrer Freundin. Okay, ja, ja, weil da im Bild gibt es also ein Campervan, ya. Sepertinya dia sering berjalan-jalan dengan campervan ya bersama teman-temannya. Ya, udah. Ya, Gut. Ja, das kann auch sein. Ya. Jadi tepat dengan unterwegs sein. Genau. Mit 22 Jahre alt, ja, war Michael Klein mit seinen Freunden unterwegs. Ja. Gut. Weiter. Mit 34 Jahre alt. Vielleicht, er ist schon verheiratet, ja, wie wir im Bild sehen können. Ja. So, was hat er mit seiner Familie gemacht? Da? Verbringen Zeit mit seiner Familie. Mhm. Genau, also er hat die ganze Zeit mit der Familie verbracht. Ya, dia banyak menghabiskan waktu bersama dengan keluarganya. Mit seiner eigenen Familie. Ja, ja, vielleicht Sie haben da den Geburtstag von ihrem Sohn gefeiert. Ya, sepertinya itu mereka sedang merayakan hari ulang tahun dari anak laki-lakinya ya. Gut, und dann bei 47 Jahre alt. Mit 47 Jahren alt, Michael Klein geht zur Arbeit. Ja, genau. Mit 47 Jahre alt, also ist Michael Klein zu der Arbeit gegangen. Ya, pada umur atau pada usia 47 tahun dia pergi ke dia pergi bekerja, ya. Oke. Und dann für das letzte Bild. Kira-kira dia lagi ngapain tuh di gambar terakhir? Er hat viele Freizeit hat und Und mit ihren Freunden
Ja, also, Musik machen. Ja, Musik ach gemacht. so, Ja. okay. Na ja, super. Vielleicht, als er schon alt war, ja, hatte er ganz viel Zeit und dann, ja, er verbrachte seine Zeit zusammen mit seinen Freunden, ja, die Musik zu machen. Ya, dan dia menghabiskan waktunya yang banyak itu dengan bermain musik bersama teman-temannya sepertinya ya. Ya, super. So ist das. Sehr gut. Nah, sekarang kita coba dengarkan so die Geschichte ja von dem Leben von Michael Klein. Okay? In der Aufgabe 1b. Also Michael Klein erzählt seinem Enkel von seinem Leben. Ya, Herr Klein menceritakan cucunya tentang kehidupannya. Was hat er wann gern gemacht? Apa dan kapan dia melakukan itu, aktivitas itu? Notieren Sie und vergleichen Sie im Kurs. Oke. Nah, di situ sudah ada mit 10 Jahren, mit 17 Jahren und so weiter. Was hat er also mit diesem Alter gemacht? Ya, apa yang dia sudah lakukan di usianya itu? Okay, also ich spiele zuerst das Gespräch von Michael Klein. Moment mal. Opa, sag mal, als du 10 warst, da bist du doch auch in die Schule gegangen. Ja klar, genauso wie du jetzt. Nur hatten wir kaum Hausaufgaben und lernen musste ich auch nicht viel. Echt? Warum muss ich dann Hausaufgaben machen? Na, wir hatten vielleicht nicht viele Hausaufgaben, aber ich musste zu Hause immer viel helfen. Das war so 1960. Meine Mutter hatte doch einen kleinen Kiosk und da habe ich mitgeholfen. Das habe ich wirklich gern gemacht. Und wenn ich frei hatte, dann war ich mit meinen Freunden draußen und wir haben zusammen gespielt. Manchmal waren wir den ganzen Nachmittag unterwegs. Und das alles ohne Handy und so. Und als du älter warst? Mit so 16, 17 Jahren hat mich eigentlich nur Musik interessiert. Da waren gerade die Beatles total beliebt und ich war oft auf Konzerten. 1966 war ich sogar auf einem Beatles-Konzert. Das war toll. Nach der Schule habe ich dann auch das Studium angefangen. Aber die ersten Jahre hat mich das nicht besonders interessiert. Mit Anfang 20 waren meine Freunde und ich viel lieber mit unserem VW-Bus unterwegs. Und Oma war da auch schon dabei. Wir haben uns nämlich 1972 an der Uni kennengelernt. So lange kennt ihr euch schon. Ja, genau. Oh ja, wir haben viele Seminare zusammen gemacht. Und habt ihr dann auch gleich geheiratet? Also nicht gleich, aber schon bald. Warum auch nicht? Wir wollten beide eine Familie. Zuerst haben wir beide noch gearbeitet, aber mit den Kindern bin ich dann 10 Jahre zu Hause geblieben. Das war damals in den 80ern noch öfter so. Ich habe nur am Wochenende geholfen und manchmal abends. Ja, leider. Und am Wochenende wollte Opa immer Ausflüge machen. Wir hatten manchmal gar keine Lust, aber Opa wollte was Schönes erleben. Na, euch hat es doch auch Spaß gemacht. Ja, ja. Nur dein Vater hatte andere Pläne, als er ein Teenager war. Echt? Jetzt will er immer mit uns Ausflüge machen. Ja, ja. Als dein Papa und dein Onkel dann groß waren, haben Oma und ich beide viel gearbeitet. Wir waren Ende 40
Und da sind gerade Computer neu gewesen. Das war eine spannende Zeit. Mir hat die Arbeit mit Computern sofort total Spaß gemacht. Und seit wann arbeitet ihr nicht mehr? Seit 5 Jahren. Aber Oma will nicht, dass ich die ganze Zeit zu Hause bin. Ja, Deshalb spiele ich wieder Gitarre. Du kennst doch meine Band. Ja klar. Und was machst du jetzt eigentlich am liebsten? Jetzt, in dieser Sekunde, sitze ich am liebsten mit dir und Oma im Garten und unterhalte mich mit euch. Komm, ich zeig dir. Okay. Also das Gespräch spiele ich noch einmal, ja, wiederhole ich noch einmal. Opa, sag mal, als du 10 warst, da bist du doch auch in die Schule gegangen. Ja klar, genauso wie du jetzt. Nur hatten wir kaum Hausaufgaben und lernen musste ich auch nicht viel. Echt? Warum muss ich dann Hausaufgaben machen? Na, wir hatten vielleicht nicht viele Hausaufgaben, aber ich musste zu Hause immer viel helfen. Das war so 1960. Meine Mutter hatte doch einen kleinen Kiosk und da habe ich mitgeholfen. Das habe ich wirklich gern gemacht. Und wenn ich frei hatte, dann war ich mit meinen Freunden draußen und wir haben zusammen gespielt. Manchmal waren wir den ganzen Nachmittag unterwegs. Und das alles ohne Handy und so. Und als du älter warst? Mit so 16, 17 Jahren hat mich eigentlich nur Musik interessiert. Da waren gerade die Beatles total beliebt und ich war oft auf Konzerten. 1966 war ich sogar auf einem Beatles-Konzert. Das war toll. Nach der Schule habe ich dann auch das Studium angefangen. Aber die ersten Jahre hat mich das nicht besonders interessiert. Mit Anfang 20 waren meine Freunde und ich viel lieber mit unserem VW-Bus unterwegs. Und Oma war da auch schon dabei. Wir haben uns nämlich 1972 an der Uni kennengelernt. So lange kennt ihr euch schon. Ja, genau. oh ja, wir haben viele Seminare zusammen gemacht. Und habt ihr dann auch gleich geheiratet? Also nicht gleich, aber schon bald. Warum auch nicht? Wir wollten beide eine Familie. Zuerst haben wir beide noch gearbeitet, aber mit den Kindern bin ich dann 10 Jahre zu Hause geblieben. Das war damals in den 80ern noch öfter so. Ich habe nur am Wochenende geholfen und manchmal abends. Ja, leider. Und am Wochenende wollte Opa immer Ausflüge machen. Wir hatten manchmal gar keine Lust, aber Opa wollte was Schönes erleben. Na, euch hat es doch auch Spaß gemacht. Ja, ja. Nur dein Vater hatte andere Pläne, als er ein Teenager war. Echt? Jetzt will er immer mit uns Ausflüge machen. Ja, ja. Als dein Papa und dein Onkel dann groß waren, haben Oma und ich beide viel gearbeitet. Wir waren Ende 40 und da sind gerade Computer neu gewesen. Das war eine spannende Zeit. Mir hat die Arbeit mit Computern sofort total Spaß gemacht. Und seit wann arbeitet ihr nicht mehr? Seit 5 Jahren. Aber Oma will nicht, dass ich die ganze Zeit zu Hause bin. Ja, Deshalb spiele ich wieder Gitarre. Du kennst doch meine Band. Ja klar. Und was machst du jetzt eigentlich am liebsten? Jetzt, in dieser Sekunde, sitze ich am liebsten mit dir und Oma im Garten und unterhalte mich mit euch. Komm, ich zeig dir. Okay, super. So, das war's. Die kurze Lebensgeschichte von Herr Klein. Ja?
Okay. Habt ihr vielleicht einige Informationen schon gehört? Ja? Okay, dann diskutieren wir zusammen. Versammeln wir die Informationen, die ihr schon gehört habt. Oke, kita coba kumpulkan informasi yang sudah teman-teman dengarkan tadi dari audionya. Ya, pada umur sekian, apa yang dilakukan oleh Herr Klein? Ya, was hat er gemacht? Oder zu welchen Dinge hat er große Interesse? Ya, pada hal apa dia tertarik pada hal apa di umur sekian? Ja, dann tauschen wir die Informationen. Okay, vielleicht beginnen wir mit 10 Jahre alt. Was hat ihr schon gehört? Welche Aktivitäten macht Herr Klein bei diesem Alter? Er helfen seiner Mutter in Kiosk. Okay, er hilft seiner Mutter in Kiosk. Genau. Nur das? Oder sonst noch etwas? Und war er mit seinen Freunden draußen und zusammen spielen. Okay. Also er hat auch mit seinen Freunden draußen zusammen gespielt. Ja, gut. Okay. Und dann nur das? Oder gibt es andere Ideen? Manchmal unterwegs ohne Handy. Okay. Er war auch unterwegs und ja, das macht er ohne Handy. Ja. Okay, super. Ja, Mbak Lia. Er hat auch viele Hausaufgaben. Er hat viele Hausaufgaben. Ja, und hilft seiner Mutter im Kiosk. Okay, genau. Ja, aber okay. Teman-teman yang lain apakah mendengar hal yang sama? Herr Klein semasa sekolah apakah punya banyak pekerjaan rumah? Ich höre, er hat nicht viele Hausaufgaben. Ja, Ja. er hat nicht viele Viele und Hausaufgaben. lernen, er muss nicht viel. Na ja, genau. Also als er an der Schule war, hatte er nicht so viele Hausaufgaben wie die Schüler heutzutage. Ya, dia tidak banyak punya PR seperti halnya siswa di zaman sekarang, ya. Tapi walaupun dia nggak punya PR, dia punya banyak pekerjaan rumah. Ya, dia membantu banyak pekerjaan rumah. Ya, contohnya tadi, er hilft auch seiner Mutter in Kiosk. Ya. Oke, yang punya banyak pekerjaan rumah itu bukan si Herr Klein, tapi cucunya tadi ya. Cucu dari Herr Klein. Oke. Und dann weiter mit 17 Jahre alt. Wie ist es bei 17 Jahre alt? Er hat Interesse nur Musik. Okay. Er hatte große Interesse an Musik. Genau. Nur das? Ja, richtig, ja. Okay. Er hat Konzert gehen. Er hat ein Konzert. Okay. Also er ist zu einem Konzert auch schon mal gegangen. Ya, dia juga menghadiri konser ya. Ya, oft machte er das. Ya, dia sering melakukan itu ya, pergi ke konser. Ya, ada lagi yang lain? Atau hanya itu saja yang teman-teman dengar? Er hat das Studium angefangen. Er hat das Studium angefangen. Okay. Aber am ersten Jahr
er sich nicht interessiert. Aber am ersten Jahr bei seinem Studium, ja, hatte er keine große Interesse. Ja, okay, na gut. Und dann, ada lagi? Möchte jemand etwas noch hinzufügen? Bei 17 Jahre alt vielleicht? Beatles war sehr beliebt. Ja, also als er 17 Jahre alt war, war The Beatles sehr beliebt. Ja, und The Beatles auch, was ist das? Seine Lieblingsband, ja, seine Lieblingsband mit Jahre 17. Ja, okay, super, ganz klar, ja. Und mit 22 Jahre alt jetzt. Opa mit Oma in der Uni kennengelernt. Okay. Er hat also mit seiner Frau ja in der Uni kennengelernt. Ja, ya dia jadinya berkenalan dengan istrinya itu di universitas. Okay. Also, welche Aktivitäten machte er immer, also mit seiner Frau ketika masih berkuliah? Aktivitas apa yang mereka kerjakan bersama? Er hat viele Seminar zusammen gemacht. Genau, ja, Und genau. Und er viel lieber mit seinem Bus Okay, seinem unterwegs. Ja, super. Also, aber kein Bus, ja, aber VW, Volkswagen. Ja, genau. Also er war viel unterwegs, ja, mit dem Volkswagen, also mit seinen Freunden, ya. Yang di sana juga ada si itunya ya, si istrinya. Istrinya juga ikut bergabung di situ. Ya. Good. Kemudian apa lagi yang dia lakukan di usia 22 tahun? Es fehlt noch eine Information, denke ich. Ja? Über Herr Klein und ihre Frau und seine Frau. Apakah mereka hanya berkenalan saja di umur 22 tahun? Also, ja, mit 22 Jahre alt, also hat Herr Klein auch mit seiner Frau geheiratet, ya. Dan dia tadi juga ada sepertinya di akhir audio yang menjelaskan umur 22 tahun ini ya. Menjelaskan di sana bahwa dia juga menikah dengan istrinya. Oke. Gut, und dann machen wir weiter mit 34 Jahre alt jetzt. Was habt ihr gehört? Welche Aktivitäten macht Herr Klein mit seiner Familie in diesem Alter? Er hat gearbeitet. Er hat gearbeitet. Okay. Ja. Wollte immer mit der Familie Ausflug machen. Ja, richtig. Ja, also er wollte auch immer, was ist das? Ausflug, ja, Ausflüge zusammen mit seiner Familie machen. Ja, dia juga selalu ingin
bepergian, jalan-jalan dengan keluarganya. Ya. Aber leider hatte seine Frau immer keine große Lust, ja, einen Ausflug zusammen zu machen. Ja. Oke. Ya, sepertinya hanya itu ya. Selanjutnya, di umur 47 tahun. 47 Jahre alt. Ya. Also, mit diesem Alter arbeitete er noch? Apakah dia masih bekerja di umur 40 tahun? Ya. Ya, dia bekerja. Ya, masih bekerja ya. Dan dia menceritakan bahwa di umur 40 tahun itu komputer masih baru ya. Also, Baru ya, ada komputer. ya, baru ada komputer sehingga dia mulai bekerja dengan komputer di umur 40 tahun ya. Also, wir waren 40 Jahre alt und da sind Komputer neu gewesen. Ya. Dan pada masa itu komputer baru ada, baru ditemukan. Ja, und er arbeitete dann fast jeden Tag mit den Computern. Ya, sehingga dia bekerja hampir setiap hari dengan komputer. Oke. Und für die letzte jetzt. Ja, mit 69 Jahre alt. Wie findet ihr? Habt ihr etwas gehört? Erhard, eine Gitarre spielt im Bad. Okay, eine Person bitte. Ich kann nicht klar hören. Mbak Lia oder Nabila vielleicht? Mbak Lia zuerst. Erhard, Gitarre im Bad gespielt. Okay, er hat Gitarre in der Band gespielt. Okay. Ja, genau. Ja. Also, als er schon Rentner war, ja, hatte er so viel Zeit. Ketika dia sudah pensiun, dia punya banyak waktu, ya. Und dann machte er, was ist das? Immer die Musik, ja, besonders Gitarre spielen, ja. Und das machte er in einer Band zusammen mit seinen Freunden auch, ya. Dan itu dia lakukan di sebuah band bersama dengan teman-temannya ya. Oke. Gut, so ist das. Ja. Die kurze Lebensgeschichte von Herr Klein und auch ihre Frau, ja. Seine Frau. Oke, also bisher habt ihr vielleicht etwas zu fragen? Sebelum kita lanjut ke Aufgabe 2a ya. 2a. Keine Frage, alles war klar. Oke, kalau begitu kita lanjutkan ke Aufgabe 2a. Shiva, kannst du die Anweisung lesen? Die Anweisung von 2a. 2a. Welche Aktivitäten sind Ihrer Meinung nach typisch für diese Passen? Notieren Sie. Okay, danke dir für die Hilfe. Welche Aktivitäten sind Ihrer Meinung nach typisch für diese Passen? Maksudnya adalah
aktivitas apa saja yang cocok dengan fase-fase yang ada di bawah situ ya. Fase Schulzeit atau fase bersekolah. Contoh aktivitasnya seperti yang ada di contoh ya. Es gibt schon ein Beispiel da in der Tabelle. Zum Beispiel Hausaufgaben machen, Zeit mit Freunden verbringen und so weiter. Ja. Was kann man machen in der Schulzeit? Apa yang biasanya dilakukan oleh seseorang di masa bersekolah? Ya. Dan seterusnya Ausbildung oder Studium. Nah, kira-kira di fase ini aktivitas apa saja yang bisa dilakukan? Oke. Also für diese Aufgabe machtet ihr also in der Gruppe bitte, ya. Kita coba also Gruppe Arbeit. Oke, also ich verteile euch dann in der zwei verschiedene Gruppen und ihr müsstet also so viel wie möglich die Aktivitäten bei diesen Passen versammeln. Ya, dan teman-teman harus mengumpulkan sebanyak mungkin ya aktivitas yang bisa dilakukan dari setiap fase tersebut. Oke, dan nanti kita coba uraikan, kita coba simpulkan bersama-sama hasil diskusinya. Ya. Mungkin grup 1 itu bisa untuk fase Schulzeit, Ausbildung und Studium. Entschuldigung, Schulzeit, Ausbildung, Studium und im Beruf. Ja, also für 3 Passen. Okay, und für Gruppe 2 als Vater oder Mutter und als Rentner oder Rentnerin. Okay, bitte versammeln so viel wie möglich die Aktivitäten bei jedem Passen. Okay, versteht ihr, was ich meine? Okay, gut, also ich mache zuerst 2 Breakout-Rum für euch. Oke, jadi room 1 itu ada 5 orang, room 2 ada 4 orang. Oke? Moment. Also, wie lange braucht ihr Zeit für diese Aufgabe? 15 Minuten ist es genug? Ja? Okay, also 15 Minuten für die Diskussion. Okay. Das Breakout Room habe ich schon geöffnet. Bitte beitreten. Okay. Es fehlt noch Frau Rini. Gibt es ein Problem? Frau Rini? Hallo, Frau Rini. Sind Sie noch da?
Halo, Pro Avi. Halo, Pro Avi. Halo, Frau Rini. Ya, ya, Pro Avi. Sorry. Jadi begini, Oh, saya buka nggak apa-apa. iya nggak apa-apa. Bukan Bis- ini saya nggak siap banget banget. Jadi anak saya itu apa ya? Dia tuh kan harus eh, tesis apa ya? Skripsi. Oh Harusnya hari iya. ini meeting, profesornya tuh harusnya ketemu. Tapi beberapa kali di email tuh nggak jawab. Jadi saya bilang maju aja. Jadi dengan perusahaan nanti dia pokoknya atur aja. Saya bilang maju aja terus jangan mundur, jangan ubah schedule. Pokoknya sesuai itu. Yang penting dia sudah tanda tangan gitu. Asalnya surat kontraknya hilang, balik lagi ke alamat Oh gitu. perusahaan. Jadi Oh dia berarti memang Frau Rini lagi ngurus ini ya, nggak bisa join kelas jadinya ya. ada dua. Satu ini ada orang yang mau ikut tur ke Eropa. Saya juga bingung. Sudah dimintain penawaran, enggak juga. Sedangkan orangnya mendesak, pengen segera gitu loh. Oh alah, oke Frau Rini nggak apa-apa kalau gitu. Mungkin bisa Ya, join dulu ke breakout room Frau Rini, walaupun mungkin cuma bisa nyimak, tapi nggak apa-apa, eh, sekedar join eh, aja nih. kayaknya nggak bisa konsentrasi Oh saya. gitu ya, Karena oke. saya juga lagi bikin order, Oh ya udah, nggak apa-apa Frau Rini. bikin Kalau emang ini. kalau emang Heeh. mau keluar juga nggak apa-apa Frau Rini Enggak, nanti saya kita bisa. saya mengikutin saja Mm-mm. konsen ke sini tetap, tapi masih bisa. Saya konsentrasi gitu masih bisa. Saya tidak mengerjakan, saya fokus bisa. Tapi kalau untuk terlibat secara aktif, mungkin saya agak panas otaknya. Oh iya, oke oke. Ya, kayak problem. Ya, Bisa, thanks silakan banget. silakan dilanjut Frau Rini nggak Iya, apa-apa. ini pembantu nggak ada, jadi rumah tangga juga udah kayak gasing. Oke. Oke, Oke. Iya, ya, Bu. Mm-mm. makasih banget. Saya Ya, tetap nyimak kok, saya senang sekali. iya. Oke, thank you. Iya, Bu Saya Rini. tutup ya. Berantakan banget rasanya. Oke. Oke, thank Ya. you.
Oke. Bentar-bentar ini kok ada yang hilang ya. Mas Erwin mana nih? Belum balik ke main room ya. Oke, kita tunggu yang lain dulu ya. Oke, Mas Erwin udah ada. Oke, sepertinya sudah semua ya. Untuk kelompok 2 tadi jadinya bertiga karena Frau Rini nggak bisa join ternyata ya. Harusnya tadi ada Frau Rini juga di grup Birdsby. Tapi sepertinya sedang ada kesibukan lain. Oke, gut. Also, nun versammeln wir zusammen Ihre Diskussion ya. Sekarang kita kumpulkan diskusi teman-teman ya. Was für Aktivitäten kann man machen, wenn man also in der Schulzeit war, ja, Ausbildung oder Studium war, im Beruf war, als Vater oder Mutter war oder als Rentner oder Rentnerin. Okay? Also könnt ihr also annotate machen in diesen Zoom? Teman-teman bisa annotate nggak di Zoom-nya? Terutama yang pakai laptop ya. Bisa pakai fitur annotate nggak? Kalau bisa nanti kita coba tulis aja. Teman-teman langsung tulis aja di sini. Kalau nggak bisa, saya yang tulis berarti ya. Oke. Coba, bisa pakai fitur annotate nggak? Jadi teman-teman bisa langsung tuliskan jawabannya di sini ya. Für Gruppe 1, also füllt bitte die Tabelle für Schulzeit, Ausbildung, Studium und im Beruf aus. Ya, teman-teman bisa mengisi ketiga tabel ini untuk grup 1. Ya, kemudian Gruppe 2, bitte füllt die Tabelle als Vater oder Mutter und als Rentner oder Rentnerin aus. Ya, silakan diisi tabel selanjutnya ya. Mit Kollegen und Kolleginnen zusammenarbeiten. Okay. Präsentation halten. Gut. Was noch? Kunden treffen? Ja. Das machen wir im Beruf, ja. Termin machen. Kneipe gehen. Okay. Für die Erholung meinst du? Shoppen. Okay. Shopping machen. Oh, sehr gut. Okay. Ja, also bei der Arbeit verdienen wir natürlich Geld und können wir natürlich Shopping machen, ja? Geld ausgeben. Perfekt. Was noch? Stress haben. Oh. E-Mail schreiben. Richtig. Okay. Schon viele. Ja. Bitte die andere, was ist das? Passen. Arbeiten. Okay, für Vater und Mutter arbeiten dan die Kinder zur Schule bringen. Ja. Wenn in einer Familie keine Babysitter hat, dann die Eltern bringen natürlich die Kinder zur Schule. Ja? Lebensmittel einkaufen. Teilzeit arbeiten. Interessant. Firma bewerben. Okay. Projekt machen. Super. Für die Familie kochen. Tschüss.
Das Haus aufräumen. Oke. Rechnungen bezahlen. Ja, richtig. An der Uni melden oder zusammenarbeiten. Gut. Mit den Kindern spielen. Natürlich. Wenn wir als Eltern schon Kinder haben. Okay, die Kinder kümmern. Genau. Teman-teman yang pakai HP juga sepertinya bisa ya. Annotate. Nggak hanya yang lewat laptop aja nih. Party machen. Oh, typisch Teenager. Reisen. Oke. Ins Kino gehen. Mhm. Okay, als Redner oder Rednerin kann man verreisen. Super. Auf Enkelin aufpassen. Zeit mit Freunden verbringen. Richtig. Sport machen. Spielen zusammen. Zusammen spielen. Spielen zusammen. Okay. Lange schlafen. Oh. Also könnt ihr lange schlafen, wenn ihr dann um 7 Uhr stimmt in der Schule sein? Ich finde nicht. Im Kurs teilnehmen. Genau. Die Kinder und Enkelin besuchen. Okay, die Kinder oder Enkelin besuchen. Mehr Zeit für Hobbys verbringen. Interessant. Ferienabend. Okay. Was meinst du mit Ferienabend? Kalau di Jerman kan kalau misalnya setiap habis malam, mereka habis kerja nih, terus pas malam minggunya tuh kayak menghabiskan waktu bareng-bareng gitu. Ach so, das meinst du mit Ferienabend? Okay. Gut. Ja, sonst noch vielleicht? Okay. Oh, super, ja. Also hier sehen wir zusammen viele, was ist das? Aktivitäten, ja, die man also bei der Schulzeit, Ausbildung, Beruf, als Eltern oder als Rentner oder Rentnerin machen kann. Okay. Schulzeit, Schulzeit paling sedikit ini ya. Oke. Mungkin saya tambahkan untuk yang Ausbildung oder Studium. Man kann auch eine Untersuchung machen, ya. Ja, eine Untersuchung machen. Oder ein Journal schreiben und so weiter. Im Beruf. Okay. Naja, super. Früh aufwachen. Früh aufwachen. Okay. Warum muss der Redner oder Rednerin früh aufwachen? Ya kan begitu. Ja? Bangun jalan pagi. Ach so. Okay. Also der Rentner oder die Rentnerin muss jeden Tag also Sport treiben,
Ja, deswegen müssen sie auf Ruf aufwachen. Ja, makes sense. Oke, spazieren gehen. Nah, super. Oke, boleh teman-teman kalau mau mencatat ulang di bukunya, ya bisa dilengkapi masing-masing di bukunya. Rumah nemen. Oh my God. Oke, rumah nemen ini juga bisa masuk ke Ausbildung atau studium sepertinya ya. Ganz lustig. Oke. Nah ja, ich finde es genug ja für diese Aufgabe. Oke. Teman-teman sebenarnya bisa mengganti machen untuk beberapa kata kerja ya, zum Beispiel untuk termin machen supaya mungkin nggak makan-makan gitu ya. Termin machen itu kita bisa ganti jadi termin vereinbaren. Zum Beispiel termin vereinbaren. Oder Sport machen. Kita bisa ganti Sport treiben. Ya. Atau apa lagi? Misal kita memasak salad ya, memasak salad, salad machen. Kita bisa bilang salad zubereiten. Oke, untuk beberapa verba makan itu bisa diganti atau ada alternatif lain. Oke, Termin vereinbaren. Termin machen, das ist okay, das ist richtig, ja. Aber wir haben auch andere Alternativen für machen, ja, für einige Verben. Oke. Ja, gut. Saya stop share ya. Okay, also für diese Aufgabe habt ihr etwas zu fragen, bevor wir weitergehen? Sebelum kita lanjutkan, apakah teman-teman ada yang ingin ditanyakan? Oke, siapa tadi yang menulis promah Excel? Ya. Based of true story kah, Mas Tanto? Tidak. Okay, gut dann. Ja, also wir können weitergehen. Ja, bitte öffnet Seite 128. Lanjutkan ke halaman 128. Okay, welchen Titel seht ihr da in der Seite? Ich hatte gern mehr Zeit. Ich hätte gern mehr Zeit. Genau. Ya. Oke, di sini kita akan belajar tentang Aussagen über Zeitprobleme verstehen und die Grammatik für Wünsche äußern. Ya, kita akan belajar gramatik untuk mengungkapkan Wünsche oder Träume. Oke, dari judulnya sudah kelihatan ya gramatik apa yang akan kita pelajari. Di situ ada kata hätte. Was ist hätte? Was für eine Grammatik ist das? Mungkin ada yang tahu. Oke, dia dari infinitif haben. Ya, jadi hätten adalah bentuk konjungtif zwei dari verba infinitif haben. Oke. Ya, sebelum kita ke gramatiknya, coba kita kerjakan dulu dari die erste Aufgabe da ya. Aufgabe 3a. Hier machen wir zusammen hören. Hören Sie, was machen die Personen beruflich? Ya. Apa pekerjaan dari orang-orang ini? Warum haben sie so wenig Zeit? Kenapa mereka punya waktu yang sedikit? Waktu sedikit. Notieren Sie, catatlah. Oke. Da stehen schon 3 Personen. Also Antonia Adams, Dennis Unger und Saskia Lorenz. Und welche Arbeit, ja, welchen Job haben die Personen? Okay. Dann hören wir zusammen die Radiosendung, ya, sepertinya ini radiosendung.
siaran radio ya, yang mewawancarai ketiga orang ini. Moment. Stress, Stress, Stress. Sie kennen das, liebe Hörerinnen und Hörer. Wir hätten alle gern mehr Zeit, aber es gibt immer was zu tun. Wir haben uns mal umgehört, warum viele Leute keine Zeit haben und wofür sie gern mehr Zeit hätten. Ja, also Zeit habe ich sehr wenig. Ich bin Krankenschwester und arbeite oft auch in der Nacht oder am Wochenende. Wenn ich dann nach Hause komme, muss ich natürlich erst mal schlafen. Mein Mann hat ganz normale Arbeitszeiten. Wir haben also wirklich wenig gemeinsame Zeit. Außerdem haben wir 3 Kinder. Die Organisation von unserem Alltag ist oft ganz schön schwierig. Ich würde gern mal wieder mit meinem Mann ins Kino oder ins Theater gehen. Oder zum Wandern in die Berge. Aber für Hobbys bleibt im Moment einfach keine Zeit. Leider. Ich würde auch gern mehr lesen. Aber meistens bin ich zu müde, wenn ich zu Hause bin. Ich habe ein kleines Geschäft in der Innenstadt. Ich mache da alles allein. Tagsüber stehe ich im Geschäft und verkaufe und am Abend muss ich noch die Büroarbeit machen, also Bestellungen, Rechnungen und so weiter. Da bleibt natürlich nicht mehr viel Zeit übrig. Ich komme meistens erst abends um 9 nach Hause. Richtig frei habe ich nur am Sonntag und dann bin ich meistens so müde, dass ich gar nichts mache. Ich würde gern mehr Sport machen, mich mehr bewegen. Das wäre auch für meine Gesundheit besser. Ja, ich hätte wirklich gern mehr Zeit. Ich würde gern mehr mit meinen Freunden machen, auch mal unter der Woche. Einfach mehr Zeit mit ihnen verbringen. Tja, mehr Zeit wäre schön. Aber wie soll das gehen? Ich bin Studentin und ich arbeite halbtags in einem Büro. Also wenn ich nicht arbeite, bin ich an der Uni oder ich muss lernen. Ich wäre gern schon mit meinem Studium fertig. Dann hätte ich mehr Zeit für andere Dinge, zum Beispiel Reisen. Ich würde gern öfter verreisen. Auch mal nur für ein Wochenende in andere Städte. Und wenn ich mehr Zeit hätte, dann hätte ich auch gern einen Hund. Dann würde ich auch mehr spazieren gehen. Ja, die liebe Zeit. Warum haben Sie so wenig davon? Und wofür hätten Sie gern mehr Zeit? Rufen Sie uns an unter 0800 4520 402. Und jetzt erstmal ein bisschen Musik. Okay. Braucht ihr Wiederholung für die Radiosendung? Oke. Ya, jadi yang pertama adalah teman-teman ini ya. Apa namanya? Catat, was für einen Job haben die Personen, ya. Mereka bekerja sebagai apa? Oke. Und was für Aktivitäten träumen die Personen? Ya, aktivitas apa yang mereka ingin lakukan? Ya, tapi mereka kan bercerita bahwa mereka nggak punya waktu, ya, dan bercerita apa aktivitas yang ingin mereka lakukan. Mungkin boleh juga dicatat ya. Noch einmal spiele ich das Audio. Stress, Stress, Stress. Sie kennen das, liebe Hörerinnen und Hörer. Wir hätten alle gern mehr Zeit, aber es gibt immer was zu tun. Wir haben uns mal umgehört, warum viele Leute keine Zeit haben und wofür sie gern mehr Zeit hätten. Ja, also Zeit habe ich sehr wenig. Ich bin Krankenschwester und arbeite oft auch in der Nacht oder am Wochenende. Wenn ich dann nach Hause komme, muss ich natürlich erst mal schlafen. Mein Mann hat ganz normale Arbeitszeiten. Wir haben also wirklich wenig gemeinsame Zeit. Außerdem haben wir 3 Kinder.
Die Organisation von unserem Alltag ist oft ganz schön schwierig. Ich würde gern mal wieder mit meinem Mann ins Kino oder ins Theater gehen. Oder zum Wandern in die Berge. Aber für Hobbys bleibt im Moment einfach keine Zeit. Leider. Ich würde auch gern mehr lesen. Aber meistens bin ich zu müde, wenn ich zu Hause bin. Ich habe ein kleines Geschäft in der Innenstadt. Ich mache da alles allein. Tagsüber stehe ich im Geschäft und verkaufe und am Abend muss ich noch die Büroarbeit machen, also Bestellungen, Rechnungen und so weiter. Da bleibt natürlich nicht mehr viel Zeit übrig. Ich komme meistens erst abends um 9 nach Hause. Richtig frei habe ich nur am Sonntag und dann bin ich meistens so müde, dass ich gar nichts mache. Ich würde gern mehr Sport machen, mich mehr bewegen. Das wäre auch für meine Gesundheit besser. Ja, ich hätte wirklich gern mehr Zeit. Ich würde gern mehr mit meinen Freunden machen, auch mal unter der Woche. Einfach mehr Zeit mit ihnen verbringen. Tja, mehr Zeit wäre schön. Aber wie soll das gehen? Ich bin Studentin und ich arbeite halbtags in einem Büro. Also wenn ich nicht arbeite, bin ich an der Uni oder ich muss lernen. Ich wäre gern schon mit meinem Studium fertig. Dann hätte ich mehr Zeit für andere Dinge, zum Beispiel Reisen. Ich würde gern öfter verreisen. Auch mal nur für ein Wochenende in andere Städte. Und wenn ich mehr Zeit hätte, dann hätte ich auch gern einen Hund. Dann würde ich auch mehr spazieren gehen. Ja, die liebe Zeit. Warum haben Sie so wenig davon? Und wofür hätten Sie gern mehr Zeit? Rufen Sie uns an unter 0800 4520 402. Und jetzt erstmal ein bisschen Musik. Ja, genug für das Audio, ja. Also, nun besprechen wir zusammen, welche Informationen habt ihr schon gehört, ja, in dem Audio. Oke, fangen wir mit Antonio Adams an, ya. Di sana sudah terdapat pekerjaan dari Antonia, ya. Also, sie ist Krankenschwester. Ja, sie ist Krankenschwester, also perawat, ya. Wenig Zeit für bla bla bla. Oke. Lalu apa yang ingin dia kerjakan? Was für Aktivitäten würden Antonia machen, wenn sie Zeit hätte? Ya, aktivitas apa yang ingin Antonia kerjakan jikalau dia punya waktu banyak? Das habt ihr gehört? Sie gern lesen, aber meistens sie nggak ada waktu gitu loh. Jadi sampai rumah dia udah langsung kecapean gitu. Okay, genau, also sie würde gern lesen, ya, wenn sie Zeit hätte. Dia pengen bisa membaca, dia pengen membaca kalau dia punya waktu yang banyak, ya, tapi ya, wie Nabila hat gesagt, meistens war sie einfach müde, ya, wenn sie schon zu Hause war, ya. Dia kalau sudah di rumah malah capek sehingga nggak punya waktu untuk membaca. Ya, ada lagi mungkin? Sie würde gern in der Berge wandern. Okay, sie würde gern in der Berge wandern. Nur das? Oder gibt es etwas? Mit ihrem Mann ins Kino gehen. Mit ihrem Mann ins Kino gehen. Okay. Ya, ada lagi yang lain? Ya, jadi dia kayak kangen gitu ya, masa-masa pergi ke bioskop bersama suaminya dan aktivitas lainnya. Aber leider hat sie, oder haben sie, ja, hat sie mit ihrer Mann, also verschiedene Arbeitszeit, ya, dia dan suaminya punya waktu kerja yang berbeda. So, sie haben fast keine Zeit zusammen.
ya, etwas zu machen. Jadi mereka hampir gak punya waktu untuk melakukan aktivitas bersama-sama. Ya, genau. Okay. Und jetzt Dennis Unger. Ja, welche Informationen habt ihr gehört über Dennis Unger? Was macht er beruflich? Er hat ein kleines Geschäft in der Innenstadt. Ja, genau ya. Er hat ein eigenes Geschäft, dia punya toko sendiri ya in Innenstadt. Dan Er macht fast allein als Verkäufer am Abend Arbeit im Büro. Oke, ya. Selain dia di toko, dia juga bekerja di Büro ya. Er arbeitet auch in einem Büro. Okay, und was für Aktivitäten träumt er, wenn er viel Zeit hätte? Er würde gern mehr Sport machen, aber er mehr bewegen. Okay. Ja, er würde gern ja Sport treiben oder Sport machen. Ja, dia ingin lebih banyak bergerak. Ja, er möchte sich mehr bewegen. Dia ingin lebih banyak bergerak, lebih banyak melakukan aktivitas olahraga. Oke. Selain itu mungkin ada lagi aktivitas yang ingin dilakukan oleh Herr Unger. Treffen with lagi with treffen mit seine Freunde seinen Freunde machen. Iya, Freunde treffen. Ja, oke. Nur das? Okay, ich finde es genug, ja. Ja, also er träumt an, was ist das? Sport treiben und auch Freunde treffen. Super. Und die letzte Person, Saskia Lorenz. Was macht diese Person beruflich? Ja? Wer ist Saskia? Studentin. Sie ist Studentin, genau. Und ja, was für eine Aktivität träumt sie, wenn sie mehr Zeit hätte? Mit ihrem Hund spazieren gehen. Okay, mit ihrem Hund spazieren gehen. Sonst noch? Die würde gern andere Dinge machen, zum Beispiel reisen, Fahrradfahren, spazieren gehen Genau. und hatte gern einen Hund. Iya, genau ya. Ya, jadi dia masih belum punya Hund ya, dia masih belum punya Haustier. Jadi dia memimpikan untuk punya Haustier. Ya, und wer sie mehr Zeit hätte, dann könnte sie zusammen mit ihrem Hund spazieren gehen. Dan ketika dia sudah punya waktu banyak, dia kayak seperti berandai-andai gitu ya. Dia bisa pergi jalan-jalan dengan anjingnya. Genau. Ja, also Saskia würde so viel Aktivitäten machen, ja, zum Beispiel, wie Masanto hat gesagt, also spazieren gehen, reisen, ja, Fahrradfahren. Okay, so ist das. Ya, genau. Oke, nah sekarang kita lanjut ke dry B, masih berkaitan dengan audio sebelumnya ya dari Antonia, Dennis, und Saskia. Hören Sie noch einmal, wer hat diesen Wunsch? Ja, also der Wunsch gehört zu wem? Ya, siapa yang ingin melakukan itu? Apakah Antonia, Dennis, atau Saskia? Ergänzen Sie bitte die Namen. Lengkapilah namanya. Zum Beispiel Nummer 1. Ja. Bla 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 würde gern öfter verreisen. Okay.
Also, wer hat diesen Wunsch? Antonia, Dennis, oder Saskia? Würde gern öfter verreisen. Oke, also kita nggak perlu dengarkan lagi audionya, bisa langsung dijawab. Ya, oke. Ya, kita coba langsung jawab. Noch einmal bitte, Mas Erwin, Nummer 1. Saskia würde gern öfter verreisen. Saskia, okay. Saskia Lorenz würde gern öfter verreisen. Ja, gut. Ja, das gehört zu Saskia. Und dann Nummer 2. Dennis gerne Sportleser. Okay, Dennis Unger wäre gern Sportlicher. Genau. Kita bisa dengar dari audionya yang tadi ya. Wenn ich viel Zeit hätte, dann was ist das? Würde ich Sport treiben, katanya ya. Oke. Nomor 3. Antonia hätte gern mehr Zeit für Hobbys. Oke, Antonia hätte gern mehr Zeit für Hobbys. Ja, Sie sind recht. Und dann? 4. Nummer 4, ja. Antonia würde gern mehr lesen. Iya, Antonia würde gern mehr lesen. Ya, hanya Antonia tadi ya yang mengatakan bahwa dia ingin punya waktu untuk membaca. Oke. Danach, Nummer 5. Oh, Saskia. Saskia Ja. hätte gern einen Hund. Saskia hätte gern einen Hund. Saskia ingin punya seekor anjing. Ya, für die letzte Nummer. Dennis wäre gern mehr mit Freunden zusammen. Okay. Ja, ich denke auch Dennis, ja. Dennis Unger wäre gern mehr mit Freunden zusammen. Ja. Oke. Genau. So, mungkin sampai sini teman-teman bisa simpulkan dulu ya. Kita bicara terkait verba yang tadi ya. Contohnya adalah yang ada dalam judul. Ich hätte gern mehr Zeit. Ya, kira-kira itu ungkapan untuk apa? Untuk mendeskripsikan apa? Ya, mungkin ada yang bisa menarik kesimpulan. Sebuah keinginan ya, Tom. Sebuah keinginan. Oke. Einen Wunsch oder eine Träume. Ya. Pengandaian. Ya, pengandaian, betul. Ya, betul. Berandai-andai. Berandai-andai, ja, genau. Ja, also jetzt besprechen wir zusammen über diese Grammatik, nämlich Konjunktiv 2. Ya, betul. Konjunktif 2 itu tidak hanya untuk höfliche Bitte atau Ratschläge oder Vorschläge seperti yang sudah kita bahas sebelumnya. Tapi ada juga fungsi lain dari Konjunktif 2, ya, yaitu sebagai yang tadi, Wünsche oder Träume äußern, untuk mengekspresikan keinginan atau mimpi. Ja. Oder man kann auch sagen, irreale Situation, situasi yang tidak nyata, artinya yang masih berandai-andai, gitu ya. Oke, kita ke tabel yang ada di paling bawah. Bitte achtet auf eine kleine Tabelle unter der Seite, ya, Konjunktiv 2. Oke, Moment mal. Masih ada waktu 10 menit, mungkin kita bahas sekilas ya terkait ini. So ist das. Ini adalah bentuk konjugasi dari ketiga verben itu, ketiga bentuk verben itu. Ya, yang pertama adalah haben, mempunyai. Bentuk konjunktif 2-nya seperti ini. Ya, mungkin teman-teman bisa perhatikan yang dicetak tebal dan yang berwarna orange di situ. Ya. Ich hätte, du hättest, sie, es hätte, wir hätten, ihr hättet, sie oder sie, Anda hätten. Oke. Kata ganti orang pertama singular, kemudian yang
Pokoknya yang ini ya, ich und RZS itu selalu sama ya bentuknya. Ich dan RZS ini selalu sama. Bukan hanya di verba haben saja, tapi di verba-verba lainnya dalam bentuk konjungtif. Ya, dia selalu sama. Selain itu yang sama adalah yang mana? Wir dan sie. Ya, wir dan sie Anda atau sie mereka. Ini juga sama bentuk konjugasinya. Yang berbeda itu hanya pada pronomen du und ihr yang perlu teman-teman ingat mungkin ya, yang perlu diperhatikan. Itu untuk haben. Kemudian ada lagi sein. Ya. Bentuk konjungtif zwei dari sein adalah wäre. Ya, wäre. Bentuk konjugasinya seperti ini. Ich wäre, du wärst, RZS wäre. Ini sama. Ya. Antara ich dengan RZS itu selalu sama bentuknya. Wir wären, ihr wärt, sie mereka, und sie Anda wären. Okay. Kemudian ada lagi yang andere Verben, yaitu di sini kita ambil würden, ya, sebagai istilahnya di sini Hilfsverb, ya, karena kalau konjungtif zwei würden itu selalu diikuti oleh verba infinitif di akhir. Ya, jadi würden kita bisa anggap di sini sebagai Hilfsverb atau verba bantu. Ya, yang membantu verba infinitif di belakangnya. Oke. Nah, ini dari infinitif apa würden ini? Ya. Werden. Ya, dari verba infinitif werden. Bentuk konjungtif zwei dari werden adalah würde. Ya, würde. Würde lesen zum Beispiel. Würde reisen. Würde schlafen. Würden machen. Würdet unternehmen. Würden besuchen. Teman-teman bisa garis bawahi juga yang sama bentuk konjugasinya ya, yaitu untuk pronomen ich, RZS, dan wir, sie, oder sie. Oke. Dan bentuk konjungtif zwei dari haben, sein, oder werden ini biasanya selalu diikuti oleh gern, ya, adverbia gern. Oke, bisa dilihat di bawah tabel. Bei wünschen mit konjungtif zwei verwendet man immer gern. Contohnya seperti ich hätte gern mehr Zeit. Oder I would like to have more time. I would like to have more time. Ya, of English. Biasanya memang selalu ada gern di sini yang menandakan bahwa dia benar-benar ingin, ya, benar-benar ingin punya waktu senggang. Oke. Bukan hanya pada verba hätten saja, tapi juga wäre. Zum Beispiel apa? Ich wäre gern reich. Ya. Reich. I would like to be rich. Saya ingin menjadi kaya. Ich wäre gern reich. Ya, ich wäre reich, das kann auch sein, tapi akan lebih baik kalau ditambahkan gern. Ya. Kemudian apalagi contoh untuk werden. Ya. Contoh untuk werden kita ambil mungkin yang dari Aufgabe 3B tadi. Ya. Ada Antonia ingin lebih banyak membaca. Ini kita gunakan untuk mengekspresikan keinginan atau mimpi atau hal yang ingin kita lakukan apabila kita punya waktu yang banyak. Pengandaian. Oke, mungkin sampai sini dulu. Apakah teman-teman ada yang ingin ditanyakan? Silakan jika ada yang ingin ditanyakan.
Alfi perbedaan penggunaannya dengan möchte apa ya? Möchte. Oke. Contoh kalimatnya seperti apa? Oke, Mas Erwin. Ich möchte lesen. Ich möchte lesen. Ich hätte gern mehr Zeit. Oke, ich möchte lesen oder ich würde gern mehr lesen. Perbedaannya adalah kalau kita pakai ich würde gern mehr lesen akan kelihatan kalau apa ya, ilmu kebahasaan kita lebih tinggi. Ya, kalau ich möchte lesen itu sudah terlalu biasa. Ya, kita bisa pakai ich würde gern mehr lesen. Sama-sama apa? Sama-sama pengandaian kan, memang secara apa ya, makna dia sama aja, nggak ada bedanya. Ya, tapi akan lebih baik kita I würde gern mehr lesen. Atau bisa juga beda maknanya. Contoh, ya, contoh. Jetzt bin ich schon zu Hause und ich möchte lesen. Jetzt bin ich schon zu Hause und ich möchte lesen. Sekarang saya sudah ada di rumah nih dan saya mau membaca. Hal yang akan kita lakukan kan, ya. Itu bukan sebuah pengandaian, Oda. Ya, itu bukan sebuah pengandaian. Tapi kalau kita berbicara tentang pengandaian atau ya mimpi atau keinginan, contohnya seperti ini, Antonia würde gern mehr lesen. Antonia ingin sekali membaca. Pada kenyataannya dia nggak bisa melakukan itu. Ya, pada kenyataannya dia nggak bisa melakukan itu. Sehingga dia beringin-ingin, dia berandai-andai. Oh, ich würde gern mehr lesen. Ya, beda juga dia dari segi makna. Oke, vielen Dank. Ya, Gana. Kalau Afi, kalau Afi berarti kalau pemahaman aku nih yang pakai word itu bisa nggak kita katakan di bahasa Indonesia tuh baru mau akan melakukan pekerjaan itu gitu? Nah, kalau akan pakai Tidak ya? ya, pakai möchte atau will. Oh, Pakai berarti möchte atau will. artinya beda ya, Flo ya? Ingat aja, konjungtif zwei ini untuk irreales Situation oder irreales Kondition, untuk kondisi yang tidak nyata, kondisi atau situasi yang tidak nyata, alias hanya ada di mimpi kita. Ya, alias hanya ada di mimpi kita. Kita nggak akan bisa melakukan itu kecuali kita dalam kondisi tertentu. Ya, contoh, kita nggak akan bisa membaca kecuali kita punya waktu yang lama. Tapi pada kenyataannya kan kita nggak punya waktu yang lama, ya, nggak punya waktu yang senggang. Oleh karena itu dikatakan irreales Situation. Ini berarti maaf, berarti kalau misalnya dalam Inggris tuh kayak I wish gitu ya? Iya, bisa. Bisa. Apa bukan if kalau di bahasa Inggris seandainya? Tapi enggak juga ya, karena ini tidak realistis ya. Oke. Andai saya bisa terbang kan enggak mungkin tuh misal. Oke. If mungkin bisa ke arah when atau as. Kalau if ya, if itu lebih ke arah when atau as. Mungkin haben ini kita bisa artikan would like. Ya, seandainya ya. Would like to. Would like to of English. Ya. Atau kalau sein would like to be. To be. Kok would like to yang ini? Sorry. Would like to have maksud saya. Bentar. Ya kan? Would like to have. Contohnya yang tadi. Ich hätte gern einen Hund. Ich hätte gern einen Hund. I would like to have a dog. Ya, tapi itu hanya dalam mimpi saya. Pada kenyataannya saya nggak punya anjing. Atau mungkin saya nggak punya uang untuk membeli anjing. Ya, sehingga saya berandai-andai. Ich hätte gern einen Hund. I would like to have a dog. Atau yang contoh tadi, ich wäre gern reich. I would like to be rich. Pada kenyataannya saya miskin gitu ya, nggak kaya. Sehingga kita mengatakan dalam
mimpi kita, oh, ich wäre gern reich in der Zukunft, zum Beispiel. Di masa depan nanti saya akan kaya, saya ingin menjadi orang kaya. Kalau werden ini bisa verb to. Ya. Contoh tadi, wenn ich mehr Zeit hätte, würde ich verreisen. Ya. Kalau saya punya waktu yang banyak, saya akan jalan-jalan. Pada kenyataannya kita nggak punya waktu yang banyak dan kita nggak bisa jalan-jalan. Ya. Jadi bisa kita simpulkan konjungtif zwei ini adalah bentuk kebalikan dari situasi yang ada, situasi yang nyata. Ya, bentuk kebalikannya dari situasi yang terjadi. Ya. Ya. Bentuk Situasi saat ini. Bentuk Tapi kebalikan akan datang dari bisa situasi terjadi. saat ini. Betul, Kalau tapi berusaha yang akan datang bisa terjadi. iya, tapi dia bisa terjadi. Ya, dia irrealis, tidak nyata tapi mögliches, tapi memungkinkan. Ya. Ya. Now. Ya, paham. Oke. Ya, mungkin untuk selebihnya nanti kalau teman-teman ada pertanyaan kita bahas besok ya. Heute ist unsere Zeit schon So, apa namanya? Selesaikan untuk kelas hari ini ya. Wenn ihr dan mehr Fragen habt, dann bitte fragt mir morgen. Okay? Also danke euch für heute. Wir treffen uns wieder morgen ya. Tschüss, auf Vielen Dank. Wiedersehen. Vielen Dank, Pak Afi. Danke, Bis morgen. Auf Wiedersehen. Morgen.